Meine unsterbliche Geliebte. Ich wünschte du wärst hier. Habe gerade ihre Nummer entdeckt. Ich habe dir so unglaublich viel zu erzählen. Ich rufe durch. Hey, Josefine. Vermisse dich jetzt schon. Hast du ein Selfie für mich? Du bist ein Schatz. Du bist das Beste, was mir je passiert ist. Ich liebe dich unaussprechlich. Ist das dein Ernst? Deine Eifersucht ist echt unerträglich. Muss los. Bis bald, Josefine. Bis bald.